So geht es runter hier, 4 Sekunden vorher und geht los. Bergan von 1, Burak von 2 und dann der Rest. Dahinter, oh, kleiner Fehler. Die ersten 2, die gehen wieder. Man sieht, Burak versucht es. Er versucht es halt gleich am Anfang. Er möchte gleich vorbei. Aber diesmal hat sich Bergan im Gegensatz zu Verbrenner Etuelo gut gewehrt. Und Burak verliert. Und das ist die Chance für Aaron Wright, der hier auch, lässt sich auch gleich überholen wieder von Burak. Ja gut, die 2 waren ja eine Klasse für sich. Und jetzt ist die Frage, ob Burak jetzt wieder ranfahren kann. Hier um Platz 3, das ist hier Maxim und Aaron. Hier hinten knallt es gerade so. Ja, hier hinten am Banner, da wird ab und zu mal das Banner als Bremsschloss genutzt. So, hier die 2. Aber Aaron, klasse, super wie er fährt. Wenn ich überlege, der Papa, der mittlerweile fährt nicht mehr, ne? Maxim, da hinten, abgeflogen. So, die 8 ist jetzt schon auf 4 vorgefahren. So, die 8, das ist der Manuel Meyer. Der ist jetzt schon so weit vorgefahren. Auf 5. Der ist knapp hinter Maxim. Und Maxim Fehler. Und fällt zurück und dann, da muss er aufpassen, dass er nicht noch mehr Plätze verliert. So, und Burak hat vorne noch einen Fehler eingebaut. Also dafür, dass er in Elektro so stark war, also so stark verteidigt hat, verliert er hier gerade aktuell etwas. Und hier der nächste Fehler, das kann doch nicht. Ja, diesmal war es der Manuel Meyer, der verliert jetzt von schön auf dem Sprung hängen geblieben. Er hat jetzt viel Zeit verloren. Seinen 4. Platz hat er hier verschenkt jetzt gerade. Jetzt muss er sich wieder vorkämpfen. So, wie setzt die Reihenfolge? Berkan in Führung. Hier ist Berkan in Führung. Hat einen guten Vorsprung, der Berkan. Und hier, Burak wieder einen Fehler gemacht. Und dadurch, ihr seht, da hinten ist sein Brüderchen und hier ist Burak. Burak hat viel Zeit liegen lassen. Muss aufpassen, dass hinter ihm der Aaron Wright nicht rankommt. Ich sag schon gerade, Burak, der überfährt die Karre, weiß man nicht. Zumindest hätte er ein bisschen ruhiger fahren können und hier nicht so viel Fehler einbauen sollen. So, hier der Aaron von 4 gestartet. Starke Leistung, ist auf 3 derzeit. Gehen wir hier zurück. Der Maxim. Und dahinter ist die Sophie Müller hinter Maxim. Das wird sich alles noch sortieren. Sophie. Eine komische Linie gefahren, aber hat jetzt nicht viel Zeit verloren. Maxim hier auf 4 und Sophie auf 5. Hat gleich hier hinter mir gedonnert. Maxim fährt hier eine komische Linie. Ja, hier. Sophie ist dran. Sophie kennt die Strecke auch sehr gut. Ohne Training, wie gesagt, heute gekommen. Heute hier angereist. Klar, Papa hat das Auto vorbereitet. Hier ein schöner vorbei. So, und hier kommt schon Berkan. Der hat schon den 6. Platzierten überrundet. Also so konstant wie Berkan fährt,
Ah, das sieht das schwarz, sehe ich schwarz für Burak, dass er das noch schafft. Ah, und Tanke. Das sollte passen mit seinem Bruder. Beide Felix-Brüder waren jetzt hier tanken gewesen. Das könnte Hakan sein. Hakan Koca hier mit der 9. Startnummer 9. Geht einfach mal ins Bild oben links, da ist die Anzeige für die Boxen, für den Tankstopp. Da seht ihr, wer gerade tanken ist oder wer tanken will. Da kommt Burak auf 2. So, Burak auf 2, geht hier vorbei. Und dort ist sein Bruder, der Serkan, in Führung liegt. Ja, Berkan hat einen guten Vorsprung vor seinem Bruder. Wenn da nichts passiert, und das hier nach nicht mal 10 Minuten, fährt er das Ding nach Hause. Sophie Müller geht gerade in die Box, ihr könnt das sehen. Parallel, Mama nimmt das Auto hoch. Papa tankt, steht er vielleicht in der Box und raus geht. So, Sophie dürfte nicht viel verloren haben. Eventuell hinter Hakan hergefallen, sage ich schon. Zurückgefallen, aber das bezweifle ich ja. Aber ich sehe das nicht und da sehen wir die. Sophie ist vorbei an Hakan, aber eine Überrundung. Oh, ein dicker Fehler. Das gibt's ja gar nicht. Und Maxim Milde ist vorbei. Das dürfte es gewesen sein, dass Maxim Milde hier auch vorbeigefahren ist an Sophie. Aber weiß ich nicht, ich sehe natürlich die Zeiten nicht genau vor mir. Wow, und da ist Maxim und wer fährt hier? Hakan. Ja, das dürfte kein Platz. Ja, war nur ein Platztausch. Maxim hat schon eine Runde Vorsprung auf den. Und davor, vor Maxim, fährt übrigens der Aaron. Jetzt auf der Geraden, Maxim liegt gleich ein. Da hinten kommt Maxim. Hier ist Aaron. Der müsste auf 3 sein, kleiner Fehler. Aber ja, Maxim ist auch nicht besser. Der hat auch einen kleinen Fehler eingebaut. Deswegen ist der Hakan wieder vorbei. Der wird sich aber auch fast ärgern. Wenn ich den Maxim vorbeilassen, dann macht er einen Fehler und schon wieder vorbeilassen. Das macht er überhaupt keinen Fun. Oh, hier, Burak wieder ein Fehler vor mir. Hier ist der Florian Müller. Der Florian Müller ist das hier mit seinem S-Work. Flupp, flupp, auf die Geraden.
Ja, Berkan geht in die Box. Berkan ist in der Box, guckt oben links ins Fenster und ist wieder rausgefahren. Sophie Müller habe ich hier im Blick und Fehler. Alter Schalter. Burak auch gerade in der Box. Und ist auch wieder raus. Sophie Müller. Nummer 7, Nummer 7 hier. Ah, was ist das für ein krasses Ding? Hier ist der Führende. Nummer 9. Burak Berkan. Burak ist hier. Burak Hillis hier. Wow. Sauber. Alter Schalter, das gibt's da gar nicht. Burak. Und jetzt ist da der Florian Müller. Hinter ihm. Florian Müller hier. Ja, sauber. Und das ist hier Aaron Weiß hier. Hat gestern und heute noch schön gelernt. Liebe Mama. Ich sage nur Geografieunterricht. Und noch andere Fächer, glaube ich. Ja. Und nebenbei fährt er hier als Tickerin. Neben dem Lernen. Der Papa hilft natürlich beim Schrauben, aber fahren tut der Kleine selber. Und hat sich jetzt, ja, ich glaube noch aufs Podest gefahren im Augenblick. Das sieht ja wirklich stark aus. Wobei hinter ihm müsste Maxim sein. Hinter ihm müsste Maxim Nelde sein, da. Der hinter ihm führt. Nicht führt, sondern hinter ihm fährt. Aber er ist sehr schnell unterwegs, geht jetzt in die Box. Aber auch Maxim geht in die Box. Beide gehen in die Box. Gehen wir mal oben, gucken wir hier. Beide raus. Boah. Stark. Haben sie eingereiht. Maxim hat zwei vor sich jetzt. Und da vorbei. Ärgerlich. Da hat er einen Fehler gehabt. Und der Ehren hat einen Fehler gehabt. Am Ende der Sprünge. Und fällt jetzt hier hinter Maxim her. Also ist ein Platz, hat einen Platz verloren, so wie es aussieht. Die zwei vor denen gehen in die Box, können das schön oben verfolgen. Und Maxim und Ehren fahren hier hintereinander her. Ja, dadurch haben wir jetzt keine Konkurrenz mehr. Und
Die können hier frei fahren, eventuell. An der Spitze immer noch Berkan vor Burak. Und hier Platz 3 müsste das sein. Mal sehen. Ehren fährt hier eine starke Linie. Da ist der Berkan, glaube ich, aus der Box gekommen. Zumindest fährt jetzt Berkan vor den beiden her. Ja, der hält ihn ein bisschen auf, glaube ich. Das sieht fast so aus. Jetzt die 2. Das war nicht die 2, sondern einfach eine Überrundung. Das gibt's doch gar nicht. Dass eine Überrundung jetzt hier so Zeit kostet für einen kleinen Elch. Fehler. Und ja, der Zweikampf zwischen den beiden ist schon heiß hier. Mal sehen, wer am Ende gewinnen kann hier. Beziehungsweise nicht gewinnen kann, sondern Dritter wird. Das sieht aus, als ob der Zweikampf um Platz 3 wäre. Vorhin Berkan hat sich schon wieder abgesetzt. Fehler, Maxim und schön rein. Klasse. Papa Schmitz, guckt mal bitte in die Boxengasse rein. Oben erwischt sich die Stirn. Er hat sich die Stirn gewöhnt. Ich glaube, der Kleine ist so abgeprüft geworden. Unglaublich. Der zieht einfach durch. Und Maxim, Fehler. Das darf nicht passieren. Das sollte nicht passieren. Jetzt hat er wirklich Zeit verloren. Und Ehrenwald, schön, sauber. Hat sich gar nicht aus der Ruhe bringen lassen. Auch noch seinen kleinen Fehler aus der Boxengasse raus und danach hat konstant Druck gemacht und hat Maxim in den Fehler gelockt. Und hier können wir Papa sehen. Ja, entspannt ist anders. Daneben der Ronny Schüppner und ja, der Martin. Der Papa kann eigentlich ganz stolz sein. Hier kommt er an. Der Ehren. Schauen wir hier. Der Burak. Burak Hillis hier. Hat circa halbe Runde Rundstand auf seinen Bruder. Und das darf nicht passieren. So ein Ding. Alter Schalter. Es gibt ja gar. Burak. Dass das Auto noch hält. Für Burak gibt es noch einen. Attacke. Schauen wir mal. Dahin ist Burak. Und hier ist sein Bruder Berkan. Da liegt einer auf dem Dach. Dauert viel zu lange.
Berkan in der Box, Burak geht in Führung. Hier sind die beiden. Burak wird eine andere Tankstrategie fahren. Ist hier vor seinem Bruder gelandet jetzt, aber wahrscheinlich nur eine Runde. Nee, das ging jetzt vorbei. Da hat er mich schon überrundet, das kann auch sein. Ich sehe das wie gesagt hier nicht. Nein, das gibt's doch gar nicht. Wer ist hier? Florian Müller. Und guck mal hier, Maxim und Ehren. Ja, was ist da passiert? Könnte sein, dass Maxim wieder vorbei ist. Na, das wäre nicht. Da ist Burak. Naja, jetzt muss er den bloß anhängen. Ehren geht in die Box. Da ist Maxim. Maxim hier im Bild. Vor ihm ist... Maxim geht in die Box. Maxim kommt raus. Ehren ist hier. Kann es nicht nutzen. Ehren ist wieder hier auf der Strecke hinter Maxim. Weiß nicht, ob es, wie gesagt, da eine Änderung gab. Maxim ist hier. So, Max. Ehren ist hier im Bild. Dahinter ist der Florian Müller im Bild. Und dahinter wiederum der Berkan Philipp. Wobei die Reihenfolge genau umgedreht ist. Berkan führt natürlich. Hoppala. Oh. Vorbeigegangen, natürlich. Der Führende am Florian. Die Frage ist, wo ist Florian gelandet? Ist der vorm Aaron oder hinterm? So, Berkan wieder im Bild, der Führende. So, mir einer abgeflogen. Das war Maxim.
wieder rein. Bis der Ehren. Ihr habt gerade gesehen, Berkan war in der Box. Das müsste sein gefühlt letzter Boxenstopp gewesen sein. Dann müsste jetzt eine Runde später Burak kommen. Und alle anderen auch so langsam. Ja. Ja. Aaron hat jetzt hier einiges verloren. Der Aaron weiß, guckt auf die Ergebnisse. Da hat er jetzt ein paar Sekunden pro Runde verloren. Hier ganz schöner Kampf. Maxim vorne. Was? Sophie Müller. Da ist hier Sophie, unsere Dame im Feld. Hakan hier im Bild. Hinter ihm ist Burak. Die zwei kommen sich da gerade ins Wege. Die 3. Motor aus. Die 4. Auch Helferposten. Guckt einfach in die Box. Da wird jetzt der Motor neu gestartet in der Box und kann man nur hoffen, dass es für ihn weitergeht. Ja, kommt rausgefahren aus der Box. Alter! Burak! Hat er sich schön abgebrochen da. Burak killt hier im Bild. Schon wieder ein kleiner Hänger und. Nee, geht weiter. Das war Maxim. Hakan. Oh, was im Duo. Ja, hier liegt einer. Oh! Aus! Motor aus! Kann ja nicht sein. Ja, guckt jetzt in die Box. Das wird jetzt eine interessante Sache. Der Führende. Guckt in die Box. Motor muss gestartet werden. Der Rennleiter macht sich los und das kurz vorm Ende. Das ist ja total ärgerlich. In den letzten Minuten muss er noch um seinen Platz bangen. Das ist der Berkan, der in Führung liegt. Wenn jetzt nichts passiert, dann hat er das Ding gewonnen. Und gewinnt im Nitro. Nein, der Rennleiter winkt noch nicht ab. Er sagt, ja, wir müssen noch. Burak fährt noch. Oder wieder. Aber die Frage ist, welchen Platz. Oh, Florian Müller raus. Raus.
Er wird nicht mehr neu gestartet, doch. Da läuft sie. Aber ich weiß nicht, ob er noch fährt oder nochmal. Oh, er rennt! Vielleicht hat es noch gereicht, dass er fahren konnte. Lauf ist beendet. Starke Sache. Starke Sache hier. Hat es noch geschafft, der kleine Herren. Herzlichen Glückwunsch. Hat es gereicht für Platz 3? Das wäre eine absolut coole Sache für Aaron. Wo ist der Papa? Da ist er. Ricky! Ricky! Starke Leistung, ja. Da sind sie.